Am 14.06.2015 hatte der Männerchor MC Sängerlust zu seiner Veranstaltung Dütt und Dat op Platt mit Otto Pötter und der Gruppe Straußspier eingeladen. Einen bis auf den letzten Platz gefüllten Saal bei Rielmann in Altenrheine fand dann der erste Vorsitzende des Männerchors, Dieter Aberwald, bei der Begrüßung der Gäste vor. Und ich will ganz genau in Saal sitzen, noch mehr Kulturpreisträger. Zet je op gas, dan hört ihr was. Op Plattdeutsch kannst du das sehen. Die Sprache ist etwas groff oder derb. Auf Hochdeutsch musst du sagen, setzen Sie sich auf Ihre vornehmen Hinterbuchstaben oder natürlich. Das kann man nicht so sagen. Weiter ging es im Programm mit Otto Pötter. Ja, natürlich, ich freue mich, dass ich von heute gießen kann, wie du, obwohl ich war auch kein Erdboden, aber ich war noch in Köln und da hatte ich noch gehofft, dass ich noch richtig da bin. Und dann ist Plattdeutsch auch vorher gehört. Immer mal wieder mit dem Plattdeutsch, das ist auch ein Stück Kultur, das will ich gerne noch sagen. Und es wird ja immer weniger wird. Und das ist auch gar nicht so einfach über Plattdeutsch. Wenn es immer weniger wird, dann fehlt oft auch so die richtigen Worte so. Also in den Zeiten schreibe ich dann immer so in Klammern der echte Hochdeutsch. Nicht, dass ich meine, hey, hört uns für dumm oder was, sondern da kann ich jeder individuell. Aber mir ist das wichtig, dass gerade so Wörter, die eben nicht immer so gehört werden, dass die noch lebendig sind. Und das ist das Problem. Mit Plattdeutsch, wenn man das nicht immer gehört, und ich will ganz ehrlich sagen, ich tue auch nicht immer, aber das Schreiben, das stört mich manchmal noch nicht, das ist das gehört. Und ja, es war, wenn man das nicht jeden Tag hört, dann ist das nicht. Und dann oft gibt das so, dann, dass man das übersetzt. Hochdeutsch in Plattdeutsch und umgekehrt. Und das geht gar nicht. Das ist so Oma früher, die kühlte ja nur Platt. Und wenn ihr dann in die Stadt muss, dann kühlte die Hochdeutsch. Und das kommt total daneben. Ja? Warum? So nannte man dann Hochdeutsch mit Striepen. Ja, genau. Ich zeige euch mal ein Beispiel dafür. Wenn die Schweine das in die Beine kriegen, dann ist das mit die Schinken nicht mehr was. Das ist Hochdeutsch mit Striepen. Und jetzt noch Platz. Wenn die Schweine dann in die Beine kriegen, dann ist das mit den Schinken nicht mehr was. Völlig normal. Völlig normal. Und nochmal mit Striepen, wenn die Schweine das in die Beine kriegen, dann ist das mit den Schinken nicht mehr was. Also, das ging stinkenwieg. Und so kam auch Band es mal, so ein Klugschieter in den Mötel. Und mit der Band, du kennst dich doch gut mit der Plattdeutsch, der Jochel zu was sagen. Ja, das sag ich. Du, was sagst du denn, du von Regen Rückhalte weg? Oh Gott sei Dank, wenn Regen Rückhalte weg, dann kühl ich es gar nicht. Das ist platt. Das ist echt platt. Und ich sage immer so, das muss kennen, das kann nicht studieren. Platt, das kommt von hier. Hochdeutsch ist so eine Schriftsprache, die man auch sieht, aber die kommt auf den Kopf. Das ist so. Wer Platt richtig schön kennt, der kann mit wenigen Worten viel sagen. Der tut gar nicht viel Worte, aber der muss kennen. Und Hochdeutsch ist nochmal eine Schriftsprache und die
muss genau sein. Und hinmal durchgeht das so, wie das sogenannte Kanzleideutsch. Ich war früher auch an der Stadt und kenne da was von. Ich hier. Der Paragraph 45 von der allgemeinen Dienstanordnung für die Beförderung von Wertsachen. Was ich jetzt sage, das ist Akkord. Und das wird noch für fertig Jahre. Und da steht drin, der Wertsack ist ein Beutel, der aufgrund seiner besonderen Verwendung im Postbeförderungsdienst nicht Wertbeutel, sondern Wertsack genannt wird, weil sein Inhalt aus mehreren Wertbeuteln besteht, die in den Wertsack nicht verbeutelt, sondern versackt werden. Das ändert aber nichts an der Tatsache, dass die zur Bezeichnung des Wertsacks verwendete Wertbeutelfahne auch bei einem Wertsack Wertbeutelfahne heißt und nicht Wertsackfahne, Wertsackbeutelfahne oder Wertbeutelsackfahne. Also wenn die Säule noch die Fimmel hätten, die hätten genug. Und da hilft es aber erst gar nicht. Und auch mit der Orthographie, die ist ja auch nur erst in den letzten 20 Jahren dreimal ändert worden. Und platt. Ja Gott, das ist auch nicht etwas so gut ist, aber so ganz genau nennt man das doch auch nicht. Und da führt auch erst Klobschieter, Majestät erstmal, also mir oder mich ist das egal, nee, noch lange nicht. Wie sagt ihr mich? Bloß könnte sagen mich. Ja, Köhlen, die war schließlich auch mal für gut 220 Jahre in Italien. Und die Reise, die wurde 2 Jahre. Weil kann mit Sonnenmann alle nicht holen. Es könnte doch noch mit Kutschen, und da dachte noch nicht ein Menschenkind an Fleiges, Autos oder Züge. Und von wegen Fleiges und Autos, noch muss er ändern, das weiß ich. Wir sind früher noch mit dem Zug nach Mesum gefahren. Mein Onkel, der wohnte in Mesum. Und das sind die Zug, dass man das mit dem Zug nach Mesum fährt, auch mit dem Zug drüben. Die Lü fährt mit dem Zug. Und nicht wenig Lü, die kann ja gar nicht grau Blut. Nur hierhin und dahin, Verwandten besuchen, mit dem Zug. Und dann wird das ganz was Besonderes. Und auch die Züge, die dampften ja noch früher. Und auf die Klasse daneben, aber die kommt sogar Platz. Die Hüterzug, du musst denken, wenn so eine Dampflok da wäre, im Bahnhof, die kommt ja mächtig an. Und die Hüterzug, das kommt dann so. Also. Help me. Kann die Hüterzug nur den Vater, dann können wir gucken, Hütsch. Die Personenzug, die können auch noch flotter. Da kommt das so. Hütsch. Und dann wiesen die Himmel, Dankeschön vielleicht. Und den D-Zug, der ganz flotten, da kommt das so. Help me, Hitsch. Ganz von Wieden, Schienenwart. Ich habe das echt klar anders kennen, dass ich studiere. Und früher so im Zug, das Kaffet, Speisewagen, auch welchen drin. Überhaupt irgendein Zug, das wäre was ganz Gefährliches. Band, die haben auch so ein Problem. Oder Heini, ich kenne die Heini-Storne, also Heini. Heini würde auch bange für. Doch eines Tages dachte ich sich, es hilft nicht mehr der Proviant, es hat gekochtes Ei.
dort kann nichts passieren. Nichts af. Schwere weg. Stopp sind gut. Fertig gut. Und dann bist du der erste kurz satt. Nun ja, so können wir auch los. Guckte sich 2 Eier, schön hart gekochte Eier, in jede Buchsentasche eins. Dann setzte sich im Zug. Nur nicht lange, da kam da so eine Frau an. Und dann steht die Tor, ein Korb in der Hand, die Hand voll Eier. Die Frau setzt sich ihr gegenüber und die fängt sich voll an zu kühlen und fühlt auch an Ton ein, die wird ganz um mich und dachte, mein Gott, nochmal, du verrückt wärst, musst du da was an tun. Und ihr füllt auch was in. Da sag ich zu der Frau, können die mir wohl 2 Eier verkaufen? Ja, Gott, sagt die Frau, das kann ich wohl. Aber das ist nicht billig. Da wollte ich wohl 20 Penny für haben. Das ist eine und so weiter und so fort. Ja, sag ich hier, wie fertig bin ich. Hier die 2 Eier, und das ist gut. Ihr kriegt 2 Eier. Die stoppte sich in der Tasche. Und die von wann immer so eine gute Uhr. Und so gut noch 4 Minuten so aus der Rücken, von in der Tasche, nahm das Hartgekochte ein. Legte dran, spendet ab, den Asche der Skala, stoppte sich in den Mund, schluckte runter, legte sich zum Bett auf die Zunge und sagte, Hafer, eine, das sehen wir, wie lecker er. Die Frau, die Kek. Also das kann sie doch nicht sein. Heidi sagt nichts gegen die Fenster, packte sich in eine andere Tasche, genau das Eierbrot, deckte wir dran, fällt ab und macht die um. Die Frau, die wüsste, wurde nicht zu vertellen. Und da dachte Heidi, er hat ja noch die 2 rohen Eier in der Tasche. Er, der dir jetzt anfängt zu kühlen und so, du steigst und gehst in eins erstmal um WC. Er auch bloß, um WC schmiert in die rohen Eier drin, da den ich noch kaputt höre mit der Tasche. Ich will nur ihr Öl mit Badeton und Körper. Die Frau, die wird noch ganz 20. Und das sagt sie zu ihm. Ja, also, so weit wird noch nicht sein. Also, ich hätte wohl auch Appetit um Eier kriegen können. Nee, sag Heidi, da kannst man erst sagen muss, ich hab die Sabate aufgehoben. So ist sie hier, unser Arzt. Nicht Raubbuheit, wenn Böbbelkes, nicht Bömskes oder Trömbelkes. Denn Batelt, das ist das rechte Wort. Nicht zu lang und nicht zu kurz. Ihr kriegt nicht eine, die eine Schnutze kürt dafür ihr reiner Rut. Blutmännig Wort, mein Kroff. Nun doch, platt, klingt trubig, so was noch. Denn so ist es nun mal unser Arzt. Nicht zu weg und nicht zu hart. Das muss so nennen, als es ist, das kann die Tour, die ganz gewiss. Das wird Endo. Zu dem nachfolgenden Stück hatte Otto Pötter den Text und die Gruppe Straußspiel die Musik geschrieben. Alle Vertour von Otto. Meins ist das Leben, Schrote verstorben, musst ihnen Papp, ganz alleine mit kommen. Du fragst ihn, was soll das, und du mottert sehen. Die Fragen, so quält die, so macht mir das Pien. Und sagt die man alt wird cool, ja alt wird cool, so sagt die man alt wird cool. Ja, alle wird cool.
Wat vragen alleen helpt die Dobby niks. Ook helpen dan nog zo wie's kloge tricks. Du musst om en deur of du was horen nicht. Hauptsache du sonst lässt die dann nicht im Stich. Man sagt die man alle wegholen, ja alle wegholen, ja sagt die man alle wegholen, ja alle wegholen. Du weißt, was du tun musst, und ist es auch hat. Mit Waschken wird immer, das Fell nur mal natt. Doch bis dann wir rein und die Dreck und die Drut, dann kannst du auch singen, alle wird gut. Ja, dann sagt die Mann alle wird gut. Ja, alle wird gut. Ja, sagt die Mann alle wird gut. An End passen sich alle ähnlich. Dat würden für knöchlichen Nachmittag.